Grüß Gott, Damen und Herren, zur nächsten Folge von Lies of P. Dem Finale vielleicht. Ich weiß, dass das Spiel drei unterschiedliche Enden hat. Es kommt darauf an, ob man lügt oder die Wahrheit sagt und so. Nope, ist nicht lang genug. Muss noch nicht. Die Nase ist nicht lang genug. Die anderen Charaktere sind halt irgendwie weg. Wird nicht viel zu reden. Unter dem Abgrund. Hier, du. Gebärdus. Du hast eine Kiste für mich. Ich wusste, dass du es tun kannst. Wir haben alle ingredienten, die wir brauchen. Ich habe mir gedacht, dass du so lange bist. Der Moment, wenn du zurückkriegst in der Leben bist. Du kannst wieder sein Mensch sein. wieder. Mit dieser großartigen Behandlung von Ergo und dem Arm von Gott. Ich muss nur den finalen ingredientien, den, der hält deine Erinnerungen und deine Lebenszeit. Dein Herz. Wenn du mir dein Herz gibst, all diese Trennungen und Trennungen wird es vorbei sein. Du bist ein wunderschön und ein guter Junge. Als deine Reaktion, werde ich dich in ein echtes Junge verletzen. Gib mir dein Herz, son. Gib mir dein Herz. Gib mir dein Herz. Ich glaube, dass du ein guter Junge bist. Aber du sagst, dass du mein Herz verletzt hast. Ich glaube. Ich glaube, Carlo war... Mistulös. Es scheint, dass du seine Persönlichkeit hast, als seine Erinnerungen hast. Aber ein Vater schaut immer nach seinen Kindern. Selbst schlauere Menschen, die verletzt werden. Wie du. Es ist ein Bosswitze hier. In meinem eigenen Weg. Ich habe mich gewohnt, um dich zu lieben. Nach allem. Du bist der Puppet. Der würde meinen Sohn zurück in das Leben bringen. Der will, dass ich mich opfere für sein Sohn. Ich habe dich verletzt. Ich habe mich nicht mehr als seine Ärle geführt. Ich habe mich nicht gespannt, dass ich das passiert. Ich habe das Gefühl dacht, dass du ein guter Junge bist. ...myself. Mein Sohn. Du kannst ein realer Mensch werden. Komm zu mir, mein Sohn. Ich bin sein Sohn. Äh, Alter, wuchte. Ich bin dein Sohn. Ich habe dich nie in der Großkommage, wie die anderen Kuppets. Die Gelegenheit von Carlos in dir. Ich weiß, du bist, Stray. Du, du, wunderschönes Puppe. Ihr Freiheit ist nicht für dich, sondern für Karlo. Ich weiß, dass der Roboter auf die Flashe will, aber es gibt keinen anderen Weg. Wenn du dich nicht finden kannst, werde ich dich in einem realen Mensch selbst machen. Hey, wenn du dich wieder sehen kannst. Nachdem ich dich verloren habe, habe ich mein Leben mit dir gegeben. Ich habe nichts, als mich erinnert. Wenn ich nur... ...eine Zeit mit dir... ...wenn ich nur... ...eine Bücher... Vater und Sonn... Das ist alles klar. Oh, man. What are you doing? The passion of those days is gone. But I'm still here. What? No. No. We have no help with this boss. That's the most of it. You can become a real human. Come to me, my son. I never bound you to the Grand Covenant like the other puppets because of Karlo's memories within you. I know you had gone astray. Troublesome little puppy. I don't know. I don't know. I don't know. I don't know. Your father wants to resort to the Lash. But there's no other way. I don't know. If you can't find those memories, I'll make you a human myself. I lost you. My wife is full of nothing less. If only I had stayed in front of you. If only I had raised in your face, look. Father's son. Entschuldige mich, Karo. Bitte, verhäte deine Kampus. Wie schreit du? Du bist nur ein Puppet. Nichts mehr. Oh, I forgot to mention to you, though. I am a genius in the world of you. Oh, boy. Hmm. Ich glaube, es wird ein tougher Boss, Leute. Ein guter, tougher, letzter Boss. Er holt halt immer so krass aus. Ich glaube, es wird ein guter Boss, aber es wird ein guter Boss. Wäre langweilig, wenn nur um einmal zu sagen, oder? Was? Wie leidt du dich? Du bist nur ein Puppet, nichts mehr! Ich habe mich vergessen. Ich bin Jey, ich bin Jey. Ich bin Jey. Man kann doch nicht mehr sehen. Boah, wir machen den halt echt Null Damage in der zweiten Form Der macht so viele Flickflacks Und Zickzacks Dass mein Gehirn nicht drauf klar kommt Bum, der ändert halt seinen Eingriffspattern und Du kannst ein realer Mensch Komm zu mir, mein Sohn I never bound you to the Grand Covenant Like's other puppets Because of Carlo's memories within you I know you're a goner You trouble some little puppet Your freedom is not for you But for Carlo No father wants to resort to Slash But there is no other way If you can't find those memories I'll make you a real human myself I don't know what the hell is I need to get back to the I'll explain, what is that? I have no ability to stop I have no ability to stop I can't do this No way No way No way No way I have no ability to stop I don't know Will it be a quick No way you become a real human. Come to me, my son. I never bound you, Grand Covenant, like the other puppets. Because of Carlo's memories within you. Ich weiß, dass du dich verletzt hast. Trätsammer, kleine Puppet. Seine Freiheit ist nicht für dich, Keaton, sondern für Carlo. Kein Vater will die Rezucht, aber es gibt keinen anderen Weg. Wenn du diese Erinnerungen kannst, werde ich dich in Ordnung für dich selbst machen. Ich bin nur ein Puppet. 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 Ich bin nur ein Puppet.